Weißt du, was du deinen gut geführten Truppen zurufen müsstest? Ihr wollt nach Troja fahren? Ruhm und Beute jagen? Los dann zuerst! Wer unter euch ein Kind verliert, das wäre gerechter. Als das ausgerechnet du, dein eigenes Kind. Als Schlachtier für die anderen Opfers? Absucht noch als Menschlichkeit maskieren! Ihre Raublust noch zum Mitleid stilisieren! Die Operation ist abgeschlossen! Die Strände, wo sie landenfärben, stehen sich rot! Der Kampf gewonnen! Ihr Anker, wo er singt, zerstört ein ganzes Land! Seid gesegnet! Troja ist befreit! Umarm die Mutter, die dich sinnlos brach zur Welt. Adieu. Der Mann befiehlt, dass ich dich nie mehr sehe. Am eigenen Leib erfährst du, was das heißt. Das heißt, Kultur. Willkommen in der Welt der Griechen. Schau doch nur. Sie reißen dich. Ein wildes Rudel. Oh, na, baum! Um dich vom Wald zu stürzen. Mir jetzt aus den Armen. Die Frau, es mag sie wundern, doch ich weiß, wie sie sich fühlen. Auch ich verlor ein Kind. Sie sind die Erste, nicht? Ach, freu dich nur. Dein Kind wird braut. Und löscht den Feind hier aus. Mir hat ein Liebespiel, den sie gar mehr bestraft. Ich kann erbarm und slober sein als Helena. Denn die hat ihren Entwurf ergeben. Na los! Denn die Verbarmung, die uns zwingt, wird uns befreien. Brauch für die Backe, die die Brot braut verdient. Dich hätte ich zöten müssen. Sie haben mich verraten. Herr Leichtum, fand ich nur in Blutgetränken träumen. Das Bild, in dem ein Bein ich stillen getrefft, war mir mein einziger Trost. Die Angst gibt deinem Blut durch eine Kraft, dass es in Mächtenstrahl aus deinem Körper schießt.